Dü, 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 dü. Nein, machst du nicht ein bisschen Sorgen? Ja, ich schaue eben auf schöne Kills, nicht nur auf viel. Scheiß auf schöne, ey. Sicher nicht, Mann, das Zeug muss spritzen. Da, zwei Desert Eagle Eaglets. Soll ich dir eine Pumpe mitnehmen, oder? Ich weiß es nicht. Irgendwie ist sie aber schon geil, aber irgendwie ist sie ja urführig. Könnt doch weg von mir. So, Bam! Bam! Was, jetzt kommt schon so eine Gorilla dort hinten, hey? Siehst du das? Weit weg. Oh, da kann ich. So, Licht ausschalten, musst schauen, der sieht uns nicht. Ja. Ja, gut. Ja, da ist hell, das zählt nicht. Ja, sicher. Ja. Oh, da ist er, da, da, da. El Dino! Ja, siehst du? Sieht doch gar Ja, da ist auch hell. Was? Hey, wie weit bin ich weg gewesen von ihm, ey? nicht so geil, Alter. Ich brüte dich einfach schnell ein bisschen weg. Durchs Büro gehen. Was läuft mit dem Louis? Warte, ich muss den sich schnell heilen, Mann. Der krepiert nächstens, ey. Scheiß auf den! Verarztet. Nein, Mann. Das Arschloch, ey. So, du Hässliche, jetzt komm mit. Hey, ich muss eine andere Knarre holen, Mann. Das geht gar nicht. Ey. Was hast du? Pumpe. Aber es ist einfach kacke mit so, weißt du, was ich meine? So. Georgia! Oh, schau sie an, dort, Mann, wie alle tot am Gumpi da, die dummen Siechen. Ah nein, die überleben das. Ja, eh, Mann, das sind Zombies. Ich hätte Ja. Das ist ein kaputter. Schön, habe ich keinen Hey. Getroffen. Hey, warte dir Da ist das Medipack. Cadillac. Cadillac. Ja, da hat ein Cadillac. Hinter dir, hinter dir. Was hinter mir? Hinter mir ist ein Mann. Ja, der halt da aussen am Raum. Komm mal da rein. Ja, warte schnell. Du wirst wieder angefickt von allen Seiten. So, wo? Dies nicht Licht zieht die nicht an. Ja, aber es ist aber auch. Oh. Das gilt nur in dunklen Räumen, nicht dort, wo es Licht hat. Mann. Ja, da ist anders feister. Ja, was? Und dann laufst du mir wieder genau vor die Hure Knarre. Grusiges Pack. Oh. Flatsch, flutsch, flitsch. Du hässlich, ey. Ah, Also, zufällig kann ich das auch noch da. Oh verdammt, nein, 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 nein. Wer leidet der Soße nicht mehr? Ja, die Hure Zoe. Ja. Das wird schwierig da unten, glaub ich. Oder? Kann das sein? Ich weiß es nicht. Wegen? Ja, da unten kann ich, glaub ich, ein bisschen viel. Waffen! Ja, der Brauche Munition wäre hure geil. Soll ich jetzt. Wo ist der Hure Freak? Hallo? Seht mal hier. Puma-Katze! Hast du gestartet? Sie kommen! Ey! Komm, wir gehen da hinter der Hure Tresen, Mann. Hallo? Was läuft? Hier gibt's Mollys! Ja, Leute, hast du auch irgendwie Störungen? Gell? Ja, mich hat's irgendwie übergezogen. Ja, voll! Bin ich froh, dass es nicht nur bei mir ist. So. Alles anzünden, Mann. Denkst du, noch eine Zungenfriedel hat mich genommen? Okay. Aber dabei hat noch das Game Störungen gehabt. Ja! Wow! Bein am Kopf! Und der latscht genau ins Bild. So, sterbit! Ja! So geil ist die Grenze zerfalledert. Hey, Bar ist zu, gehen wieder weg, ey. Gibt kein Bier mehr. Die Uralkes wären aggressiv, die kommen alle unter den Tresen. Ah, so geil. Schau das für ein Schlachtfeld an, ey. Nein. Oh, den Film müssen wir auch noch schauen. Was ist das? Die Riesenkrabbe. Nicht Krabbe. Mhm. Aquatic Center. Was? Center? Ah! Hier ist eine Ah, Waffe. ja. Ah, das Medikit. Geil. Oh, Zoe ist am Sterben. Nein. Da, Blutspende. Komm, Zoe, ich helfe dir. Komm. Hallo. Halt still, Kann man ich das auch versorg dich. übersprayen? Yeah! Siehst du, die tun schön Blut spenden. Die gehen mit Vorbild. Ja, Mann, und ich jage dir den Tintenfisch da, ja. Das ist so geil! Oh Mann. Waffen! Munition wäre geil. Oh, jetzt sind wir da in diesem Huren. Die sehen auch aus, ey. Wer? Die Kotzenden, musst du die mal genau anschauen, ey. So ein Huren Hautgeschlabber, oder? Ja, voll, so fette, oder komische. Ja, Mann, schieß doch nicht auf mich, Mann. Ja, sorry. Wegstarsch. Ja, eh, hier gibt's. Wo? Ja, das war nur eine Gitarre gewesen. Ah, ja, super. Hinten hat's noch Pillen gehabt, wenn du willst holen. Ah, nein. Ich nehme sie dir danach. Das ist schön. Oh Mann. Lade nach! Wow! Hast du gesehen, die... Oh shit. Wir kommen ein paar, zwei, drei. Die Dauer... Wie heisst der? Was ist das da? Ein Charger? Wer? Welche? Der da? Ja, warte, ich bin da irgendwie ins Loch runtergefallen. So, wo, was? Welche? Da, der komisch da mit dem... Sieht aus wie so einer von dieser Armdrückmeisterschaft. Eine Seite mega, der andere Arme. Rechts mega Arm und links nichts. Also geil. Diese Panther. Oh shit, schon wieder. Ja, ich stehe voll drin. Das ist so geil. Was? Kein Schuss mehr? Kann das sein, dass wir im Kreis gelaufen sind? Nein, nein. Oh nein! Molly! Boom! So. Ein bisschen Energie wäre mal sexy, ne? Oh oh. Ja, oh oh. Ich würde nicht einfach... Weißt du, was ich meine? Wir müssen uns ein bisschen... Oh, ein kleiner Wichser! Warte, ich schmeiß den Molly! Ja, der Luis brennt auch, was macht nichts. Der mag's vertragen. Ja. Waffen! So! Ah, Energie! Nein, jetzt habe ich... Munition! Waffen! Zum Teufel! Munition! Wow, ey, da kommen wir wieder... Hey, ich hab da AK 47, Mann! Ja, voll. Hast du noch nie gehabt? Nein! Ja, eh, da kannst du einfach mähen, Mann, mit dieser Knarre. Hey. Ba, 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 ba. Das ist geil. Ein bisschen ungenau. Was ist das so? Dann. Ist nicht der Disco da, ey, mit dieser Knarre, Mann. Einfach nur Blitze, ey. Bla, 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 bla. Die haben es irgendwie mega langsam gemacht, irgendwie, ne? Ist die so langsam? Die ist so verschissen langsam. Da. Ah, ah! Wo bist du? Fisch? Ein Fisch? Hinten? Nein. Ah, da hat's noch eine Bombe. Guck mal hier! Ja, komm mit doch alle, ey. Schau, ey, ey. Gehst aufs WC, kommen dir 30 Kinder nach, ey. Ich habe irgendetwas angerührt, irgendein Zeug gesammelt. Ah, so eine Hure. Oh, Hilfe! Hilfe! Ja, jetzt müsstest du mir helfen, das wäre eine hure Gebung. Komm. Ah, der Luis ist jetzt gerade bei dir. Ich habe ihm dafür gerade in die Scheichen reingeschossen. Ja, ich muss mich jetzt schnell heilen. Medizin! Medizin! Ich sehe ja die Grusigen. Ich bin weg. Wenn wir dort etwas drücken. Besten Dank. Ich muss, glaube ich, das Medikit haben. Den Weg zum Schutzraum. Ja, wo ist der Schutzraum? Verdammt! Jetzt kein Energiepack mehr, Mann. Du. Ich glaube, ich brenne. Chillig, gell? Hat schon. Wenn's noch da sind. Ja, du. Ich führe doch gut. Ja. So, komm, ey, wo? Aber wir kommen noch. Ja. Das ist so endlos. Endlos schlaufen da. Anders. Ich glaube, wir müssen einfach durch, weil. Weißt du, was ich meine? Was denn? Lade nach! Es heisst, bahnen sich ihren Weg zum Schutzraum. Ja, gehen wir mal schauen, es kommen noch mehr. Ah! Ja, du kommst auch noch ein paar rüber. Ich halte nicht aus. Hey, why? Geil. So geil, ey, das würde. Kannst gar nicht mehr durchlaufen nachher, Mann. Das ist nur noch. So ist geil, wenn ich eben schön alle frei im Ort kann. Ja, schon. Du kannst einfach draufhaben, Mann. Ja, das Problem. So geil. So eine Förderband, wo so über den Berg kommt. Ey. Schau, ja, sie hüpfen einfach rein und gehen um, ey. So geil. So geil. Hey, ich habe noch eins Energie, ey. Hat niemand etwas zum... Nein, eben nicht. Aber ich bin ja angezüngelt. Ah, danke. Was, bist du gezüngelt? Ich bin angezüngelt worden. Nein, ich bin weg. Ich kann dich gekillt, sorry. Was, was? Ey, yo, ey. Ich bin jetzt gerade tot im Fall, ein Schlag. Nein, das kannst du nicht wieder machen, ey. Ja, sicher gerade vor dem Schutzraum wieder, heisst, kommen noch etwa 100. Warte mal, da muss doch irgendwo ein Medipack. Shit! So! Ja. Oh fuck, ich hab keinen Mund mehr! Nein! Da noch 50 Schuss, Mann! Nein, das ist ja der Tod, oder? Hey, da, das Medikit, komm jetzt bitte! Ich höre das Herz schlagen, Mann! Ihr müsst vielleicht ohne mich kommen. Fuck, ey, ich muss runter, Mann. Komm, ich kann im Fall auch keine Schüsse mehr. Ich muss runter gehen, Mann. Hey, aber im Fall, schau jetzt da, ich stehe im dunklen Raum innen. Nicht ein Zombie kommt auf mich. Ah, ich habe das Licht an. Wieso kommen die nicht auf mich? Also, ich glaube, wir müssen jetzt in diesen Schutzraum säckeln, Mann. Sonst müssen wir noch einmal anfangen, ey. Wo bist du, Mann? Du bist gar nicht mehr rum. Ja, ich bin da, Gehen wir! Willst du Munition holen? Oh nein, ey, wow, Glück gehabt, ja voll. Ja, ich habe nichts. Hörst du das Herz schlagen? Nein. Nein, ey. Hey, ich muss auch Munition holen, Mann. Ich überlebe es gar nicht. Ich zurück. Ich will sicher nicht mehr zurück jetzt, oder? Ich habe noch 2 Energie, Mann. Ja, du stirbst eh gerade dumm. Ey, fuck, ey. Nein, ich habe einen am Grind. Fuck. Ah, danke. Nein, ich bin weg. Einer hat mich angekotzt, Mann. So eine verkackte, grusige Siech, ey. Was los?